Lord Vavara. Lord Vavara. Lord Vavara. Lord Vavara? Heil dem Stärksten! Heil dem Stärksten! Heil dem Stärksten! Mein Name ist Vavara. Du musst stark sein. And I sentence you to death. Mitleid ist Schwäche. Empathie ist dein Tod. Wo ist mein Cube? Wir haben es nicht, mach sie suchen. Schau, schau, let it all out. Sag's mir und ich verschone dein Leben. Richtig. Zieh. In meinem Arsch. Du hast ganz schön Eierruhe. Ich glaub, du gibst dir das Recht zu zerstören, was mir gehört. Ganz schön Eierruhe. Antwort für Wollnick. Wer ist es? The things I can do without... Are you betraying me? Who else is involved? Ja. Wie oft willst du mich noch unterbrechen? Never, my lord. Silence. Silence! Nimm. Save what is left of your honor, Gregor. Ich gebe dir die Chance, dein Todesurteil selbst zu vollsteigen. Was wird ein guter Tod? Tu es. Und tu es mit Ehre. Tu es. No. Come on. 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 You're my property, Kiana. Warum sollte ich das abgeben? Es tut mir leid. Wir sollten ihm eine Lehre für seine Rude. Glaubst du so, Bozies? Ja, Lord Favara! Favara. Das war auch nicht immer meine. Nein, Lord Favara! Aber du bist. Und du bist Angst, zu sterben. Wie heißt der Name? Diese Frage steht dir nicht zu. Habt ihr das verstanden? Ja, Lord Favara! Hey, Lord Favara! Du bist jetzt ein Bozies. Unter mir, deiner Herrin. Dienend bis in den Tod. Hallos. To death! Ich hätte es verdient. To death!